Bibel ist doch nicht wahr. Das haben doch Menschen geschrieben. Das ist erfunden. Und weisst, über Geschichte seit dem Jahr Null bis heute hat es so viele Veränderungen gegeben. Vielleicht hast du auch schon mit Leuten geredet, die das gesagt haben. Wenn man die römischen Geschichtsschreiber anschaut, hat man meistens eine oder zwei Quellen und man schaut es als verlässlich an. In der Bibel ist es so, dass man ganz viele verschiedene Quellen hat. Und man hat in den 40er Jahren in Qumran, also irgendwo im Palästinensergebiet in Israel, hat man alte Rollen gefunden. Und in diesen Rollen aus dem Buch Jesaja, wo Tausende von Jahren irgendwo verschollen sind, hat man die gleichen Texte auf den Buchstaben genau gefunden, wie wir heute die Bibel lesen. Die alten Mönche haben die Bibel abgeschrieben, Kapitel für Kapitel. Und jeden Buchstaben haben sie gezählt und wenn am Schluss nicht genau die Zahl gestimmt hat, dann haben sie nochmal von vorne angefangen. Es gibt kaum etwas, was so gut wissenschaftlich erwiesen ist, dass es authentisch ist wie die Bibel. Darum lass dich von irgendwelchen Leuten, die von Wissenschaft und gar keine Ahnung haben, nicht irritieren. Die Bibel ist Gottes Wort, die Bibel ist belegt und die Bibel ist wahr, so wie wir sie heute lesen.